Berliner Fasching Nun spuckt sich der Berliner in die Hände und macht sich an das Werk der Fröhlichkeit. Er schuftet sich von Anfang bis zum Ende durch diese Faschingszeit. Da hört man plötzlich von den höchsten Stufen der eleganten Weltgesellschaft, längs der Spree und den Kanälen lockend rufen, »Rein in die Eskerpeuse!« Und diese Laune, diese Grazie, weißt du, die hat natürlich alle angesteckt. Die Hand, die tags hindurch Sartin verschleißte, winkt ganz lecher nach, »Sekt!« Die Dame faschingt so auf ihre Weise, gibt man ihr einmal schon im Jahr Lizenz, dann knutscht sie sich in streng geschlossenem Kreise, fern jeder Konkurrenz. Und auch der Mittelstand fühlt's im Gemüte. Er macht den Bockbierfasshahn nicht mehr zu, umspannt das Haupt mit einer bunten Tüte und ruft froh, »Juhu!« Hier, selbst der Weise, schätzt nicht nur die hehre Philosophie, auch er bedarf des Weins. Leicht angefüllt geht er bei seine Kläre. »Berlin radaut!« Er lächelt. »Jeder seins!« »Berlin radaut!« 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 »Berlin radaut!